So schön bist du da. So schön, dass es dich gibt. Und so schön, dass du dir die Zeit jetzt gerade nimmst, einfach nur für dich. Ich lade dich ein, Platz zu nehmen, auf einen Stuhl zu sitzen, auf einen Sessel, auf dein Bett, dein Meditationsküssi oder noch einmal anzuliegen und dich einfach dem Moment hinzugeben. Verankere deine Füße fest im Boden. Nimmst einen tiefen Atemzug durch die Nase ein und durchs Maul aus und währenddessen schliessest langsam deine Augen. Bewegst deine Schultern ein bisschen und legst dann sanft deine Hände auf deinen Oberschenkel ab, so dass deine Handfläche gegen oben zeigt, so dass du alles kannst empfangen, was im Moment für dich parat ist. Du schnaufst ganz tief durch die Nase ein und durchs Maul aus. Du schnaufst ganz tief in deinen Bauch ein und durchs Maul aus. Und wiederhol das im eigenen Tempo noch fünfmal. Und bei jedem Einschnaufen schnaufst du ganz viel Liebe, ganz viel Vertrauen. Und Zuversicht ein. Und beim Ausschnaufen lass alles los, was du im Moment nicht brauchst. Es darf alles beim Ausschnaufen wie eine kleine Staubwolke gehen. Tief ein und tief aus. Du spürst deine Füße, die verbunden sind mit dieser fruchtbaren Erde. Wo alles seinen Rhythmus hat. Und seine Zeit braucht. Du schnuufsch witterhin tüef in din Buuch. Und lass en Seufzer auch gehen, wenn es sich für dich stimmig anfühlt. Du spürst, wie deine Füße Wurzeln schlagen. Tief in die Erde. Wie du einschnaufst, die Wurzeln auch von deinen Beinen kommen. Sie wachsen deine Beine bis zu den Knien, bis zu deinen Händen. Und du fühlst dich auch durch deine Sitzbeinhöcker tief verbunden mit der Mutter Erde. Du schnuffst jetzt in deinem eigenen Tempo. In deinen Lungen, die jeden Tag so einen grossartigen Job für dich machen. Tief in deinen Bauch schnuffst ein und aus. In deinem Atemrhythmus und Atemintensität. Und beim Einatmen spürst du jetzt nicht nur die Wurzeln in der Erde, sondern auch an deinem Kopf, wie sich etwas auftut. Und du deine Krone spürst. Du trägst eine wunderschöne Krone. Und durch die Krone fließt Licht von oben. Licht und Kraft von der Sonne, vom Mond, von den Sternen, vom Himmel und von allem, was wir gar nicht sehen, aber spüren jeden Tag. Und du öffnest dich jetzt über die Krone. Du öffnest dein Herz, indem du deine Schultern ein bisschen hinterher tust, weg von den Ohren, indem dich aufrichtest. Und dir jetzt innerlich sagst: Ich bin bereit, mein volles Potenzial zu leben. Ich bin bereit, die Schöpferin von meinem Leben zu sein. Ich bin bereit, meine wahre Größe zu zeigen. Ich bin bereit, mich in allen Farben zu leben. Ich bin bereit, für Alle Liebe zu empfangen, die um mich herum ist und das Universum mir schenkt. Ich bin bereit, mein Herz zu öffnen für alle Verbindungen und vor allem für die Liebe, die ich für mich selber habe. Ich bin bereit, mich so anzunehmen, wie ich bin. Ich bin bereit, ich zu sein. Und du spürst, wie das Licht durch die Krone deinen ganzen Körper flutet. In dein Herz, in deinen Bauch, in all deine Organe. Es fließt durch dein Gesicht durch, durch deinen Hals, durch deinen Hinterkopf, durch deinen Nacken, über deine Schultern, wo ganz leicht werden dabei. Durch deine Arme bis in deine Fingerspitzen. Es fließt über dein Herz, über deinen Magen, über dein Gesäß. Es breitet sich dort aus. In deine Beine. Und es fließt runter in deine Wurzeln, die du geschlagen hast. Die Wurzeln, die von deinen Händen bis zu deinen Füßen, bis zu deinen Zehen in den Boden gehen. Erstrahlen, leuchtet jetzt in dem hellen Licht und es pulsiert das Licht voller Kraft und Energie, voller Liebe, voller Schöpferkraft. Und die Kraft ist, wie du jetzt merkst, kommt nicht von außen, sondern die ist in dir inne. Die Kraft kommt tief von dir. Und du spürst jetzt ein rötliches Licht in deinem Körper, das sich vermischt mit dem hellen Licht, das durch deine Krone in dich hineinfließt. Und du spürst, das ist mein Licht. Das bin ich. Und auch deine Kleider, deine Haut erstrahlen jetzt in deinem Licht. Voller Kraft, voller Stärke. Und die Farbe kann sich auch ändern, so wie es du gerade wahrnimmst, ist deine Kraft, die da darf sein und genau richtig ist. Du schnuffst sie tief ein. Und tiefer wieder aus. Alles ist immer in Veränderung. Wie wir einschnaufen, wie wir ausschnaufen. Alles kommt, alles geht. Aber was bleibt, ist deine Kraft. Dein Vertrauen, deine Verbindung mit der Erde. Und du holst dir jetzt alles, was du brauchst, durch die Krone in deinen Körper und verankerst das in deinem Körper. An der Stelle, wo sich jetzt gerade richtig für dich anfühlt, verankerst du das. Und nimm dir alles, was du jetzt gerade brauchst, jetzt gerade wünschst. Es hat genug von allem. Nimm dir, was du brauchst. Empfang, was zu dir gehört. Das helle Licht empfangst jetzt auch in deinen Händen. Auch deine Hände werden geflutet mit dem Licht. Und du geniessest es einfach. Und langsam merkst du, dass du das Licht gar nicht mehr brauchst, sondern in dir innen ist das Glühen, ist das Pulsieren voller Kraft und Energie. Und die Krone bleibt, aber das Licht fängt an zu glitzern, der Lichtstrahl durch deine Hände und deine Krone. Und es wie ein Glitzerstaub ist er jetzt über dir, um dich herum. Und du sitzt da mit dieser Krone in deinen Händen und mit dem Gefühl von Liebe, von Klarheit. Von Frieden. Und dem Gefühl, dass du so wie du bist, genau richtig bist. Nimm nochmal ganz einen tiefen Atemzug. Und verankere das Gefühl, das du jetzt darfst mitnehmen in dein Leben, mitnehmen in all deine Beziehungen, mitnehmen in dein Sein, in dein Kreieren, in all deine Handlungen, die du den ganzen Tag machst. Du darfst es auch mitnehmen in den Schlaf. Wo das sich noch setzen darf. Das Gefühl von: Du bist mächtig und genau richtig. Und langsam ziehen sich auch die Wurzeln zurück. Du spürst deine Fußsohlen am Boden und deine Zehen. Und deine Beine, deine Knie, deine Oberschenkel, deine Hände. Du nimmst einfach wahr. Wahr, was gerade ist. Und langsam kommst du wieder in den jetzigen Moment zurück. Du bewegst deine Fingerspitzen, deine Zehenspitzen spielerisch mit viel Neugier, was jetzt gerade da ist, was es neu zu entdecken gibt. Bewegst vielleicht deine Füße, tust sie vielleicht ein bisschen kreisen. Fangst an, deine Arme zu strecken. Vielleicht musst du auch gehen. Deinen Kopf ein bisschen kreisen oder wiegen von der einen Seite auf die andere. Schnaufst tief ein. Gehst nochmal in das wunderschöne Gefühl. Und öffnest langsam deine Augen. Willkommen zurück in deiner neuen Welt, deinem neuen Ich, das schon lange da ist. Bedankst dich mit einem Lächeln bei dir für die Zeit, die du dir jetzt gerade genommen hast, dich mit dir zu verbinden und das Geschenk, das du jetzt auch gerade allen anderen damit machst, dass du verbunden mit dir bist. Hilft auch allen anderen, sich zu verbinden mit sich selber. Und indem du lebst, so wie du bist und dich zeigst, bringst so viel Heilung, so viel Liebe in die Welt. Danke.